Servus Leute, wir sind heute wieder unterwegs im Pfälzerwald. Heute keine große Wanderung geplant, wir wollen uns was Leckeres kochen. Was es genau gibt, seht ihr gleich. Wir wollen uns heute ein veganes Curry machen. Dazu brauchen wir folgende Zutaten: Karotten, Paprika, 2 Zucchinis, Kokosmilch, gelbe Currypaste, Erdnussbutter, cremig, ein bisschen Wasser, eine Zwiebel, etwas Öl, Gemüsebrühe, Salz, Pfeffer und je nach Geschmack auch noch ein bisschen Chiliflocken. Wir schneiden die Zwiebel jetzt einfach in kleine Würfel und dann hat man später nicht so große Zwiebelbrocken im Mund. Das finde ich meistens angenehmer. Als nächstes schneiden wir die Zucchini, die machen wir einfach einmal in die Hälfte. Dann vierteln wir sie ungefähr. Und dann auch hier Würfel. Das kann ruhig ein bisschen größer sein, das verkocht dann. Zum Schluss kommt jetzt noch eine gelbe und eine rote Paprika. Ich schneide da immer einmal außen rum, dann hier um den grünen Stiel drumherum. Kann ich den hier rausnehmen und habe die meisten Kerne schon am Stiel mit dran. Das legen wir mal auf die Seite. Da haben wir sogar Glück, haben noch eine gratis Paprika dabei. Und dann schneide ich hier immer einmal außen rum und pull den Rest raus. Und auch den Paprika schneiden wir in so ein bisschen grobere Würfel. Wie gesagt, der verkocht sich. Oh. Wir machen jetzt hier ein kleines Bettchen. Dann nehmen wir ein bisschen von den feinen Zunder und legen das so drüber, ohne es zu ersticken.
Füllen das Ganze jetzt so ein bisschen mit Wasser auf. Gut. Ein Schluck. So dass es gerade so nicht bedeckt ist. Als nächstes füllen wir das Ganze mit ein bisschen Kokosmilch auf. Da müssen wir ein bisschen aufpassen. Und jetzt bedecken wir das Ganze mit Wasser. Das Ganze muss dann so 10-15 Minuten lang einkochen, dass das Gemüse schön weich wird. Wenn das Ganze dann ordentlich gekocht hat, kommt noch ein bisschen Gemüsebrühe dazu. Jetzt in dem Fall ist es einfach selbstgedörrte. Da kann man aber auch alle möglichen anderen Gemüsebrühsorten nehmen. Das macht ihr am besten ganz nach eurem Geschmack. Das Ganze dann ordentlich unterrühren. Und dann auch wieder so 1-2 Minuten köcheln lassen. Als nächstes kommt jetzt die Currypaste rein. Hoffen wir mal, dass ich den Löffel auf die richtige Breite geschnitzt habe und dass wir da überhaupt reinkommen. Ansonsten haben wir ein Problem. Ah, okay, nee, passt gerade so. Perfekt. Glück gehabt. So, ein Curry kommt immer darauf an, wie man das gerne hat. Meiner Meinung nach kann man davon nie zu viel haben. Und wir werden später ja auch noch ein bisschen Erdnussbutter mit reinmachen, um das Ganze noch mal ein bisschen zu entschärfen. Deswegen mache ich da jetzt das ganze Ding rein. Nachdem die Currypaste jetzt gut eingekocht ist, kommt jetzt als nächstes die Erdnussbutter rein, um das Ganze ein bisschen cremiger zu machen und um auch so ein bisschen den Currygeschmack so ein bisschen wieder zu entschärfen. Ansonsten ist es doch recht scharf, denke ich. Auch hier viel hilft viel, also ruhig einen ordentlichen Löffel, aber ist ja auch eine ordentliche Portion. Also ich muss sagen, das riecht auf jeden Fall schon richtig, richtig geil. Probieren mal. Husten. Sehr geil. Dann schmecken wir das Ganze jetzt noch mal kurz ab. Und noch ein kleines bisschen Salz, bisschen Pfeffer vielleicht und dann soll es gut sein. Noch eine kleine Prise Salz. Nicht zu viel, nur so ein bisschen. Und ein kleines bisschen Pfeffer, grob gemahlen. Auch hier nur so eine kleine Idee, das reicht vollkommen aus. Man muss nicht übertreiben mit den Gewürzen. Sehr geil. Wer möchte, kann da natürlich auch Reis dazu kochen, wird sich, glaube ich, sehr gut eignen. Wenn ihr das Ganze macht, dann verlinkt mich auf jeden Fall auf Instagram oder so mal drauf. Würde mich interessieren. Schreibt mir gerne auch ein Feedback, wie es euch geschmeckt hat. Und gebt mir gerne eine Rückmeldung, ob ihr mehr solche Videos haben möchtet. Ich mache jetzt Schluss, bevor das Essen kalt wird. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da. Gebt mir gerne auch ein Abo. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao, ciao.